Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zum Mystery Crochet Along Sound of the Ocean. Heute häkeln wir die Reihe 31 zusammen und an dieser Stelle möchte ich mich sehr bei euch bedanken, dass ihr so lange dabei seid und dass ihr gerne mitmacht, dass es immer wieder neue Leute gibt, die gerne mitmachen wollen, die mitstarten wollen. Ich bedanke mich ganz herzlich für eure Bilder. In der Facebook-Gruppe postet ihr die meisten Sachen. Ab und zu sieht man was auf Instagram. Da könnte tatsächlich mal gerne mehr kommen. Ich lusche da ja immer und gucke mal, was da gerade so Neues gibt. Aber an dieser Stelle großes Dankeschön, dass so viele Leute mitmachen. Und natürlich auch lieben Dank bei euch für den Shop-Besuch. Da freuen wir uns natürlich auch sehr. Und es macht sehr viel Freude für euch, die Farbverläufe zu erstellen und Neues auszuprobieren. Und ja, ich wollte es einfach nur mal reingeworfen haben, so auch anlässlich des letzten klitzekleinen Jubiläums. Und ja, lasst uns zusammen einfach mal weitermachen. Guck mal hier, wir haben hier Besuch. Schauen wir mal, dass es heute auch mit der Kamera gut passt, dass sie nicht ins Mikro sprechen. Wir starten die Reihe mit einer Luftmasche und wenden die Arbeit und häkeln ein einziges halbes Stäbchen im Farbverlauf. Wir wechseln dann gleich auf Schwarz und häkeln dann 7 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann folgen 15 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann noch 8 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 2 schwarze halbe Stäbchen. Und 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Wir häkeln 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und 48 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, ich bin bei Schwarz rausgekommen und jetzt häkeln wir Schwarz über Schwarz 3 halbe Stäbchen. Und dann folgen 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann häkeln wir 4 schwarze halbe Stäbchen. 3 und 4. Wir häkeln ein einziges
im Farbverlauf und 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann häkeln wir 25 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln ein Doppel, 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf und 4 schwarze halbe Stäbchen. 2, 3, 4. Dann folgen 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 3 schwarze halbe Stäbchen. Nummer 3. Wir häkeln 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4. Und 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und dann folgen 32 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Ich bin mal wieder bei Schwarz rausgekommen und hier häkeln wir auch nur ein einziges halbes Stäbchen in Schwarz drüber und häkeln dann weiter mit 30 halben Stäbchen im Farbverlauf. So, und hier haben wir noch eine Masche übrig vor dem Schwarz und häkeln jetzt 2 schwarze halbe Stäbchen darüber. Und dann häkeln wir 68 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, hier bei Schwarz habe ich einmal über Schwarz drüber gehäkelt, also einmal in Schwarz rein. Und wir häkeln nun 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und dann weiter mit 7 halben Stäbchen im Farbverlauf.
Dann 4 halbe Stäbchen in Schwarz. 2, 3, 4 und 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann folgen 13 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 5 schwarze halbe Stäbchen. 3, 4 und 5. Und wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Fünf halbe Stäbchen in Schwarz. 3, 4, 5. Dann 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 6 und 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und dann folgen 60 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, ich bin bei diesem Kreis angekommen und habe über die erste schwarze Stelle drüber gehäkelt bis zur zweiten schwarzen Stelle. Und jetzt häkeln wir hier ein halbes Stäbchen schwarz über schwarz. Und dann machen wir weiter mit nochmal 60 halben Stäbchen im Farbverlauf. So, ich bin direkt bei Schwarz rausgekommen und jetzt häkeln wir 2 halbe Stäbchen in Schwarz und wie immer Schwarz über Schwarz. Dann folgen 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann folgen 4 halbe
halbe Stäbchen in Schwarz. Und wir häkeln 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 3, 4, 5. Jetzt häkeln wir 25 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann häkeln wir 4 schwarze halbe Stäbchen. 3 und 4. Wir häkeln 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 14 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Ein einziges halbes Stäbchen in Schwarz. Und dann häkeln wir 45 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, wir haben jetzt hier noch 2 Maschen übrig bis zu Schwarz und starten hier mit 3 halben Stäbchen nicht im Farbverlauf, in Schwarz. 3 schwarze halbe Stäbchen. Dann häkeln wir 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So sieht es aus. Wir häkeln 6 halbe Stäbchen in Schwarz. 3, 4, 5 und 6. Dann häkeln wir nochmal 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ein einziges schwarzes halbes Stäbchen. Dann häkeln wir 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Wir häkeln 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann folgen 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 3, 4, 5. 6.
ein einziges schwarzes halbes Stäbchen. Und wir häkeln jetzt zum Schluss noch 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Tada! Fertig ist unsere Reihe Nummer 11. 11? Nein, wir hatten 11 halbe Stäbchen. Reihe 31. Reihe 31 haben wir fertig. An dieser Stelle wie immer Dankeschön fürs Zuschauen, fürs Mithäkeln. Euch ganz viel Spaß. Und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao, ciao.